Also mach du. Du musst Jetzt einfach den jetzt richtigen hör Ort auf. auswählen. Ja, warte, ich geh schnell raus aus dem Team. Dings. Nein, warte, du hast mir Das zuschauen. schaffst Ah nein, verdammt, jetzt mache ich sicher Fehler. Könnt ihr mal erklären, was ihr genau macht jetzt? Ich tue jetzt den Launcher einrichten. Aha. Gefällt mir. Okay. Das Passwort schreibt noch, wie ist das schon mal eingerichtet. Du musst schon einen Nerv aus Stahl haben. Ja, ich habe ab und zu mal so. Ich weiß nicht, egal wo ich gehe arbeite, ich werde immer zum IT-Problemlöser. Keine Ahnung. Ich hätte es schon von Anfang an sollen aufnehmen. Was hast du schon aufgenommen? Aufnahme, alles gut. Okay, schon aufnehmen. Jetzt schon, ja. Easy. Also holen wir uns die Euro Weapon Cage. Or die trying. Or die trying, genau. Die Frage ist jetzt, wie genau ist es die fucking Waffe? Okay, was ist für eine? Der M24? Nein, M8. Die- Ja, ich sehe sie. Ah, ist so. Genau. Jesus Gott. Okay, ich gehe da oben. Ich habe einen guten Sniperplatz gefunden. Auf dem Turm, oder? Ah, Zombies. Fast einfach noch nicht da, ist gut. Ja, ich mache eh nichts, ich kann nicht gut etwas machen, so, das wäre ein bisschen ungeschickt. Ah. Wo bist du genau? Ah, du bist am Zombies. Ja. Warte, hast du? Ah, ist gut. Ah, das bist du. Oh, du bist auch Ja, da. sorry. Ja! What the fuck? Ah, ich hab gesagt, ich komme nach. Das ist besser. Sorry. Shit, hast du mich jetzt erschrocken. Sorry. Ich komme da nicht rauf. Den Punkt habe ich markiert. Ah, die sind bei der, Aber ah, die praktisch sind bei dort. der MG sind. What the fuck? Also 1, 2, 3. Einer liegt am Boden. 4. 5. Wie bist du jetzt da raufgekommen, verdammt? Einfach raufgelaufen. 5 Aber noch Leute. nicht. Shit. Zombie. Zum besten nicht mit dem geschützt zuerst. Ja. Schau, ich kann fast nichts ausrichten. Ich komme aber Sorry. hier oben sind nicht an, Mann. Sonst wäre ich hier rauf. Ah, hier? Dort, wo du bist, komme ich nicht rauf. Ich bin einfach da. Ah, jetzt komme ich auch nicht mehr rauf. Warte erst. Jetzt, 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 jetzt. Ist gut. Okay. So, ich mache mich schussbereit. Ich bin jetzt am Überlegen, ob ich vielleicht irgendwo einfach gerade noch eine Waffe würde finden 300 oder so. Meter. Also ich habe eins, zwei, Ah. die am MGs ausschalten. Die anderen verteilen sich auf die Straße Richtung Ja, ich frage mich jetzt, ob ich schnell soll ich Osten. gehe schnell den Bauernhof schauen. Hast du auch fünf gesehen? Nein, jetzt gerade nicht. Eins, Okay, zwei, eine ist drei, hinten vier, links fünf. bei Ja, ich habe fünf gesehen. Okay. Oh, es sind mehr. Acht, Das sind sieben, mehr sogar. sieben. Ah, shit. Jus! 8, 9, 10. Wenn nicht Scheiße. 11, wenn nicht 11. Fuck, also ich schaue schnell, ob ich irgendwo eine Waffe finde, Mann. Ju, Ja. im Wald sind noch mehr. Die kommen immer näher, wir müssen stressen. Die kommen immer näher. Also ich finde Fucking im Fall- hell. Ja, ich Das finde Ding ist keine einfach, sie weitere zielen alle in die falsche Richtung, nicht in meine Richtung. Kein einziger. Waffe. Also warte, ich schaue Fucking noch hell schnell sind eins, das zwei viele. Häuser rein und dann lasse ich es sein. Dort sind auch noch mehr. Okay, dann haben wir vielleicht das Problem. Wenn sie mich nicht beschießen, kann ich einen nach dem anderen holen. Es sollte eigentlich klappen. Ja. Ah, die Stadt ist mega scheiße. Ah, warte, jetzt Dings zählt. Militär zählt, vielleicht habe ich da etwas. Ja, ich hätte im Fall gerne etwas Neues haben. Ich habe Dings, also eine. Ja, schon gut, du bist ja bei mir markiert. Ah ja, stimmt. Ja, also, Ja, zielt auf mich. Fuck! Shot down. Nein, er ist nicht tot. Einer ist tot. Ja, aber dann gehe ich. Wenn ich vom Haus innen auf sie Ja, knallen. ich werde beschossen. Weißt Hit. Ah, Okay, gut, verwichste schiessen. Wichsers, Mann. Hit, down. Scheiße. Verwichster Wichser. Hit, down. Hit, down. Also ich habe sie alle umgenockt, die sind noch nicht tot. Oh, Scheiße. Ich kann einfach nichts machen, Mann. Dort hinten ist auch noch einer. Ey. Hit, down. Ja, ich hoffe jetzt einfach, die verblühtet. Wenn sie wieder draufstehen, muss ich gerade wieder schießen. Ich muss auch schießen. Einer hat Bein gebrochen. Stirb, Zombie, Mann. Fuck! Sehr laut, Zombie. Oh, wird beschossen. Fuck, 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 fuck. Tot, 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 tot. Nein, nein, Du? Nein, nein, bin nur getroffen worden. Okay. Alles gut, alles gut. Oh, shit. Ich sehe sie aber gar nicht. Weißt du das Zentrum? Kommen die Straße näher. Scheiße, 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 scheiße. Go, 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 go. Dort, ich bin mega näher im Fall. Ich habe ein kleines Problem, ich zittere jetzt. Ja, shit. Wo wird ich geschossen, Mann? Warte mal. Ah, scheiß Zombie. Wow, wird beschossen. Tot, tot. Ah, shit. Dann komme ich zurück. Fuck! Holy crap, was macht der Idiot? Er blötet. Jetzt schießen. Welche Seite steigt er aus? Links oder rechts vom Flug? Links. Er ist ausgestiegen. Er ist ausgestiegen, der Mongo. Er läuft. Hit. Nein, habe ihn nicht mehr in Sicht. Er läuft, Zombie säckelt hinten nach, er ist im Gebüsch in. Wahrscheinlich die Tannen innen und weiss nicht, wo wir sind. Ja, Bist du ich nicht gesehen. bei mir? Tanne. Ich höre kaum etwas wegen dem Scheiß. Ja, ich sehe ihn rumsäckeln. Ah nein, Zombies sind das. Ah, ich sehe ihn. Ja, er ist in der Hut, genau. Ja. Wahrscheinlich kommt er jetzt beim anderen führen. Ich sehe ihn, er ist weiter in der Garage. Läuft hinten ums Haus um rechts. Ich gehe jetzt richtig killen. Ja, er geht richtig killen, wir müssen rennen. Ich denke, er ist richtig Feuerwehr gesäckelt. Ja, gehen wir mal richtig. Nein, das ist er nicht. Ja, shit, er hat sich hier noch können verstecken. Fucking hell. Aber nicht, wenn wir jetzt finden, Mann. Bei Feuerwehr. Okay, ich bin der Killer. Ich geh mal aufs Dach. Ja, ich muss auch fast in die Feuerwehr rein. Oh nein, ich gehe in das Ding, in das Pub rein. Zombies ein bisschen ablenken. Ich bin auf dem Feuerwehrdach draussen. Ja. ACU. Survival ACU. Okay, sie haben Kannst du. zwei MGs. Also die Dinger da. Die Stand-MGs? Genau, Das hab ich gar genau. nicht gecheckt. Die haben mich letztes Mal schon verdammt deftig gekillt. Ja. Ich bin Wird tot. beschossen. Ich bin einen Das geht Schritt nach verdammt links gegangen und ich bin gerade tot gewesen, die haben mir gerade in den Ja, Fuß das geschossen. sind verdammt stark manchmal, das gibt's nicht. Nein, der Ding hat geschossen, der MG wieder. Die treffen am besten, die treffen wie Ey, ich habe Kings. wirklich einen einzigen Schritt nach links gemacht. Oh, er crazy. Ja. Okay, ich bin beim Heli. Also bald. Der Nuss. Fucking hell! Fahrzeug abgeschlossen. Nein. Oh, ich bin nur 700 Meter davon entfernt. Das war, glaube ich, kein Ding gewesen. Einer, der dort mitgespawnt ist. Nein. Offenbar Wird nicht. beschossen. Ja, ich säckle mal rundum und gehe wieder zum Auto. Oder dort, wo das Auto war. Wird beschossen. Wie haben die mich Unten jetzt sind wir, so ja. deftig getroffen? Ja, ich bin jetzt eigentlich schon wieder fast im Zug. Ich auch, aber. 100 Meter. Fast. 100? Wenig. Auf dem Feld, oder was? Ja, aber auf der anderen Seite, dass sie mich nicht gerade. Weißt du, Ja, ein ich bisschen bin durch auch auf dieser Seite. Ich sehe dich Hä? gar nicht. Ja, ich sehe auch Vogelscheuchen. Und das Reh dort. Ah doch, ich sehe dich rechts von mir. Du kommst jetzt aufs Feld. Ich komme von der anderen Seite, links von dir. MGs sind down. Links von mir. Oh, ja, Ah, dort ist er, ja. Da jetzt säckeln. Hast du mein Zeug oder vorher, Didi? Ist jetzt gerade jemand von euch da bei unserer Leiche? Nein. Oh, kacke. Ich bin beim Auto. Ihr seht mich hundertprozentig. Dort ist einer genau in unserer Leiche, Vega. Am Looten? Ja, so eine KI, glaubst. Wird getroffen, Scheiße. Ich sehe auch jemanden. Ja, das ist ja ein KI. Ah, man hat schon gegeben. Ja, gut, Pistole. sehr schön. Ich werde aber. Oh, Ich loote schnell die, ja. Aber wie gesagt, MG sind down. Von denen müssen wir keine Panik mehr haben. Auch nicht. Easy. Aber Ich säckle es mal. sollten Ich nur säckle, zwei ich oder säckle. so. Ich sehe dich, bist du auf dem Gleis? Ja. Ja, ich sehe gerade gleich. Ich bin auf dem Gleis. Und ich bin vor dem Ich Zug. sehe keine Bewegung. Gell? Ich auch nicht. Aber es sind ein paar den Hügel durch ab, hinten runter. Hundertprozentig. Also, dann die mal looten, ich geh mal schauen, oder wir gehen das zweite gut suchen. Okay, ich sehe den Vega, sehr schön. Okay, rennen wir rein. Aber ich bin nur beschossen worden, hundertprozentig. Ja, eben, ich habe es gerade alle weggemacht, die sich noch irgendwie Ja, es sind noch bewegt haben. zwei. Einer ist noch gewesen, habe ich gerade den letzten verwünscht. Nein, es sind eine 100 pro. Weil dort, wo du gesagt hast, Didi, du bist am Säckeln, bin ich nur beschossen worden. Schon? Ja. Und hinter dem Hügel sind sicher ein paar auch abgehauen. Habe ich nicht mehr erwischt. Mine dort auf dem. Ja, was ist das? Und ihr jetzt auf der Mitte vom Feld? Ja. Ja. Ja, jetzt bin ich grad verwirrt gewesen. Wieso sind die Okay, da. Sind das eigentlich am Boden Minen oder was sind das? Das Schwarze. Ah, ich habe den Crate gefunden. Ja. Bandits Sag mal, secured. Baby, gib mir etwas. USA-Rakete. Tot, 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 tot. Ich flüchte. Wo? Keine Ahnung, irgendjemand Ahnung. hat gesniped. Nein. Irgendein Kein Spiel- feindlicher kein Spieler Spieler. oder so. Nein, ist kein Spieler gewesen. Und so kurzes Zeitchen. So rot-schwarz mache ich jetzt ab jetzt alles. Ist mir scheißegal. Ja, oder Poste. Jetzt haben wir einen güldenen. Postauto ist das. Das geht. Ja, sieht schon geil aus. Mit der Scheissfreude nur hinten. Ah. Aber das war schon der Beste gewesen. Also schwarz musst du unten laden, damit es noch einigermaßen echt aussieht. So übertrieben, Mann. Taut. Taut, genau. Nein! Nein! Ich bin schon wieder rausgefallen. Ich mach gar nichts, ich gehe die ganze Zeit, ich gehe auf die andere Seite. Oh, sorry, jetzt habe ich weggedreht. Oh, wieder raus. Vielleicht musst du am Boden Hey, jetzt habe ich sein. Bein gebrochen. Oh shit. Hast du Morphin? Nein. Ich kann auch nicht. Ah. Oh. So, bin draussen. Hat der Zombie vielleicht gerade? Nein, eh nicht. Ja, Oh, scheiße. Scheiße, der Heli packt jetzt, weil das Auto unten dran ist. Oh shit. Didi, probier Also, mal soll ich einsteigen. Morphin? Oder hast du? Ja, kein. Also, bleib kurz stehen. Ja, ich kann sowieso nicht weglaufen, oder? Da, gib Morphin. Ich tu ihn mal painten. Mach du das? Es donnert Oh, wieder. jetzt höre ich's, ja. So, das, warte, ich gehe jetzt vorne rein, Rocky, Ja, dann kannst du mich. probier's mal, jetzt probiere ich's nachher. Scheiße, jetzt haben wir. Nein! Was? Oh, mein Mann hat das noch gesagt, dass das nicht geht. Oh. Wow! Ich habe einen Backflip. Nein! Scheiße! Ich hab's überlebt! Ich weiss nicht wie, aber ich hab's überlebt! Nein! Ich gehe vorne. Kurz gesehen bewegen. Didi umkreisen. Also er ist im oberen Stock. Hä? Ja. Ja, den würden wir schon schaffen. Aber schon dort, wo das Auto drin ist, oder? Ja, dort wo das Genau, Auto ist, ja. das Haus links. Gerade das Haus links davon, ja. I am Im a rechten friendly. Fenster habe ich ihn gesehen. Er ist friendly. We are not, würde ich jetzt schreiben, aber nein, der weiss er, wer wir sind. Und Nein, manchmal ich möchte eigentlich schnell übergehen, mit ihm so reden, dass er rauskommt. Und ihr einfach hier schnell die Stellung haltet. Nein, aber das ist fies, wenn du dann rauslockst und nachher runterknallst. Nein. Nein. Weil Ach so, sonst vielleicht sind würde wir ich das nein, auch jetzt gerade abknallen. Aber Also ich wir möchte machen mit ihm gerne reden. mal noch ein bisschen RP. Also komm, wir lassen doch den armen Keib. Hey, Wir könnten ja ein bisschen mit Hallo. ihm spielen. Soll ich? Nein, das ist doch fies. Könnt ihr Okay. den in Ruhe lassen? Wieso? Was ist denn Wegen? das für einer? Ja, das ist ein freundlicher Spieler und halt ein Ja, Stammspieler. wir wollen ihn schon nicht umbringen. Aber ein bisschen Angst machen. Sollen wir mal den Reifen disablen? Ja, einfach, oder, ja, das Auto stellen. Ja, aber mindestens das Auto holen, aber dann müsste ich da gehen. Lexi, bleibst du im Auto? Ja. Okay, kannst du schon beim Geschütz warte kurz. angehen? Weil ich gehe Ich von rechts schreib und der schnell. Didi von links. Ja. Didi, du hast einen Sniper, oder? Ich habe Geli geschlossen. Habe ich vorher gut. gehabt. Ich nicht. Also Didi, okay, we come to you, Jimmy, friendly. Also, halt dich ein bisschen zurück, ich säckle zu ihm. Hello? Jimmy? Er hat keine Waffe. Unbewaffnet. I'm unarmed. Okay, come out, come out. I'm not shooting you. Ah, da ist er. Hey, hab ich schon gesehen. Hallo. Watch out, the zombies. Ah, scheiße. Go in the house. Or in the car. Come in the car. Nein, es geht Klauer rücken, wenn Ja, er zu Hause rein Ich habe wäre. ja das Auto schon. Komm, wir könnten ja auch einfach Fahr weg, mitnehmen. fahr weg, Rücken. Jimmy, come with us. Get in, get in. Jetzt tun wir ihn entführen, oder was? Ja, sicher. Oder schiessen ihn über die Klippe. Der arme Sieg, er ist dort einfach so abgehockt mit nichts. Nein, wir nehmen ihn jetzt einfach mal mit. Oh, lass mich sicher schnell eine Runde mit dem Nissan fahren, oder? Hast du von gar nicht mal so teuer, 3000? Hast du noch schnell zusammen? Oben Er willst du ist nicht so mega tun. schnell. Was? Das andere ruckt immer noch drin, Jimmy. Oben willst du Chillt nicht sich so einer tun. Ja, ich habe auch noch nicht so lange da dran. Vielleicht Aha, okay, 2 okay. oder 3 Tage. 2, 3 Tage? Ja. Nicht schlecht. Einfach zwei Saves. Wir haben gar nicht, wie lange für uns es braucht. Und ich mache jetzt zuerst mal aussen die Cinderblock Walls und dann muss ich dann schauen, was ich da, ob ich dann einen zweiten Boden reinziehe oder ob ich einfach da zumache. Ich weiss noch nicht genau. Da hinten ist auch mal cool, da kann man ganz rauf. Da habe ich so Leitern gebaut, geht es in ein Türmchen rauf. Warte, was macht der Jimmy? Der hockt immer noch im Jimmy? Auto drin. Feel free to go or whatever you wanna do. Oder mit uns eine Mission machen. Ural-Ambush in Liebesstock. Ah fuck, ich bin geschlagen worden. Ich glaube, er hat vielleicht denkt er, dass er jetzt irgendwie ein Geisel ist oder so. Keine Ahnung. Ich blöde. Der Können wir da Geisel rein? bleibt natürlich. Nein, rein können sie nicht. Hast du eine Bandage? Ja, da in der Kiste, die näher an der Wand ist. Ist Medical-Zeug. Jimmy? Ich lade mal so zwei, drei. Ich glaube, er ist AFK. Yeah. Feel free to go or whatever you wanna do. You are not kidnapped. Yeah, you can keep the car. Just took the car and yeah. Er hat eine Waffe. Was? Er hat jetzt gerade eine Waffe aus seiner Tasche zurückgezogen. Rausgezogen. Just don't aim at me. Er hat jetzt gerade eine Waffe aus seiner Tasche geholt. Aber er macht nichts. Ja, weil du hoffen tust, kriegt er einen Ärger. So if you need any help anytime, let me know. Okay. Same for you. Ich glaube, der weiss nicht, dass ich No Admin problem, no bin. problem. Thanks, guys. Wir haben gar nichts gemacht. Wir haben ihn am Leben gelassen. Ja, okay. Bye, Jimmy. Okay. So geil.